Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute grüße ich jemanden und euch kann ich ja auch grüßen. Schreibt mir einfach einen netten Kommentar. Ich grüße Ninja Kali und sonst niemanden in dem Video. Vielleicht finde ich gleich noch jemanden, der einen netten Kommentar geschrieben hat. Also, ich wollte fragen, ist euch langweilig wegen dem Coronavirus? Habt ihr auch keine Schule wegen dem Coronavirus? Der Coronavirus ist langweilig? Bei euch auch, oder? Sehr langweilig. Also, mein Bruder spielt sehr oft Auto. Er weiß nicht, dass es den Coronavirus gibt. Er kennt den nicht. Er weiß nicht, wie sich das anfühlt. Für ihn ist es nix. Er spürt nichts, wenn er das Coronavirus hat. Dann, nee, dann spürt er nichts. Nur die Kinder spüren ganz wenig. Die haben nur Schnupfen, Durchfall und Bauchweh. Nichts mehr. Vielleicht auch manchmal Halsweh, weil die so husten. Aber man kann ja auch zu Hause ein bisschen spielen und die Hausaufgaben machen. Ich hasse Hausaufgaben. Ich hasse Hausaufgaben. Ja, ich hasse Hausaufgaben. Also, schreibt mal in die Kommentare, liebt ihr Hausaufgaben oder hasst ihr Hausaufgaben? Und eigentlich war es jetzt schon mit dem Video. Ich wünsche euch noch einen sehr schönen Tag.